Pflegeheim, Human Resources, aufpasst. Das ist das Mitarbeitergeschenkli vom Jahr 2024 bis in die Zukunft. Und zwar helfen wir dir mit einem persönlichen Mitarbeitergeschenkli, personifiziert mit deinem Logo oder einem Beispiel. Und danke, deine Firma, dein Pflegeheim direkt ins Maul von deinen Mitarbeitern, Mitarbeiterinnen zu transferieren. Das Geniale an dem ist, der Mitarbeiter oder die Mitarbeiterin sieht das Herdöpfelgewürz ganz sicher im gesamten Detailhandel der Schweiz. Und dann heisst es nicht mehr Herdöpfelgewürz, sondern dann heisst es, das ist doch das Geschenk, das ich bekommen habe von meiner Arbeitgeberin, von der, in diesem Beispiel Thurvita oder von irgendeinem anderen Pflegeheim. Was bedeutet das Zweite? Der Mitarbeiter, die Mitarbeiterin redet direkt über dich. Und genau das ist doch der Effekt, den wir möchten. Zum Beispiel gibt es ein feines Raclette oder ein Fondue oder irgendetwas mit Käse, so gemeinsam am Tisch. Du kannst dir das vorstellen. Dann heisst es dort am Tisch, weil da isst man nie allein, das isst man mit Kollegen zusammen. Wir kennen alle etwa die gleichen Menschen, das heisst, Pflegerinnen und Pfleger von Pflegeheimen, die kennen vor allem auch wieder Pfleger und Pflegerinnen. Dann heisst es, schau mal, da habe ich bekommen von meiner Human Resource Leiterin, nämlich ich arbeite bei der Thurvita. Merkst du, was ich meine? Ich ermögliche dir mit dem Stedi feinen Mitarbeitergeschenk, dass du direkt Mund-zu-Mund-Propaganda bekommst, wie natürlich von deinen Mitarbeitern und Mitarbeiterinnen. Wir haben nur ganz wenig Kapazität, darum ist das Video bald wieder weg. Bis so gut, melde dich da unten an und wir machen da eine konkrete Offerte und auch deine Mitarbeiter, Mitarbeiterinnen begeistern. Voilà, so sieht es von vorne aus. Da schreiben wir noch drauf. Und jetzt freue ich mich auf deine Kontaktaufnahme. Vielen Dank, dein Valentin Stettler, Inhaber von der Stedi Gewürz AG in Weinfelden.